Mannschaften sind in der Tabelle weit auseinander positioniert. Aber, Sebastian, es gibt Überraschungen im Fußball, das muss nichts heißen. Ja, völlig richtig, Tom, denn wenn's immer so einfach wäre, dann müsste man das Ganze ja gar nicht mehr austragen. Und ich glaube, der Außenseiter hat nichts zu verlieren. Das könnte die Chance sein, kann hier völlig gelöst aufspielen und hat deshalb durchaus seine Chancen. Also erstmal müssen 90 Minuten gespielt werden. Ah, großartiges Zuspiel. Unfaires Zweikampfverhalten hier. Da kommt er auch zu spät. Der Ball war ja schon längst weg. Da hat er Glück gehabt, dass er nicht noch Gelb gesehen hat. Keine Verwarnung für den Spieler. Der Schiedsrichter hat wohl seine Kontaktlinsen vergessen. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Oh, das sieht nicht so gut aus. Er könnte sich verletzt haben. Und deswegen die Entscheidung hier: Gelb. Das war ein ganz böses Foul. Da hätte man nach meiner Meinung sogar Rot zeigen können. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon intensiv warm, bereiten sich auf einen Einsatz vor. Super, wie sie den Ball zurückerobert haben. Ein Pass wie aus dem Lehrbuch. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. Foul, ganz eindeutig. Und auf Foul folgt Freistoß. Ja, und die Mauer ist goldrichtig postiert. Und im Training haben sie sich darauf spezialisiert, auf gefährliche Eckbälle. Schauen wir mal, was daraus wird. Genau in die Arme des Torhüters. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. Da sieht er die Lücke. Ist das gute Abwehrarbeit? Nein, daraus könnte sich was entwickeln. Ganz alleine stand er da, ganz alleine, aber leider halt auch im Abseits. Wir schauen uns in der Wiederholung noch mal an. Abseits, ja oder nein? Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Ah, was für ein Foul. Da zieht er ihm die Beine weg. Aber der Schiedsrichter belässt es bei Freistoß und Ermahnung. Tja, und der Schuss, der ging ja ehrlich gesagt nicht mal in die Nähe des Tores. Also den hätte er auch mit verbundenen Augen abgewehrt. Und daraus könnte sich was entwickeln. Ja, und mit so einem langen Zuspiel, wenn's ankommt, da kann man die gesamte Abwehr aushebeln. Den Ball weit nach vorne gepasst. Jetzt müsste er flanken. Anspielstationen sind da. Tolle Flanke. Und was für ein Treffer. Absolute Spitzenklasse. Und das macht er mit viel Gefühl. Und am Ende ist der Ball im Tor. Wahnsinn, was für ein tolles Tor! Also dafür hat er auch gerackert, für dieses Tor, das er jetzt endlich, endlich erzielt hat. Ja, ein schöner Pass. Ah, da hat die Verteidigung aber geschlafen. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Leichte Entscheidung für den Schiedsrichter, das muss Gelb geben. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Er befördert den Ball per Kopf aus dem Strafraum. Eckball. Ja, das war kein guter Eckball. Der zieht den Ball zu nah ans Tor. Kein Problem für den Keeper. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Achtung, jetzt brennt's, an die Latte. Da war eine Portion Risiko mit drin, aber der Ball kommt an. So eine Gelegenheit. Ja, der geht an den Pfosten, aber aufgepasst noch. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Ja, da musst du dir was einfallen lassen, die Lücken suchen, aber es gibt 1:0 und damit wissen wir, dass für die zweite Hälfte eigentlich noch alles drin ist. Hoffen wir mal, dass die Verletzung des ausgewechselten Spielers nicht allzu schwer ist. Auf jeden Fall gute Besserung von hier oben. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Oh, ein brutales Foul. Ich weiß nicht, warum der Schiedsrichter das nicht geahndet hat. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Klare Entscheidung des Schiedsrichters, das muss Abstoß geben. Der Verteidiger kann klären. Klasse, das Zuspiel und das über gute Distanz. Traumhaft sicher läuft der Ball da durch die eigenen Reihen. Ja, und mit dem Schuss, da kann er den Torwart wirklich nicht in Verlegenheit bringen. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Wenn Sie einen Abwehrspieler brauchen, es ist bislang immer einer zur Stelle. Gute Kopfballtechnik. War eindeutige Abseitsposition, ganz eindeutig. So, das schauen wir uns jetzt noch mal aus der Nähe an. Abseits, ja oder nein? Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? So, und jetzt könnte was. Was für ein Tor! Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Also wenn Sie jetzt gegen diese Mannschaft setzen, dann müssen Sie schon sehr optimistisch sein. Da sieht er die Lücke. Boah, und der landet auch noch genau beim Mitspieler. Gute Abwehraktion. Das war ganz souverän gemacht. Und der Lohn dafür, den Ball zurückerobert. Und den langen Ball hat er genau getimt. Jetzt hat er den Platz. Das ist es. Und hier wackeln die Tribünen. Wahnsinn, was jetzt hier los ist. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich! So, und jetzt ist das wieder ein richtiges Fußballspiel. Anschlusstreffer. Und alles ist wieder offen. Weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Und jetzt muss der Trainer reagieren, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Gut gemacht. Oh, da hat sein Gegenspieler aber geschlafen. Ja, da schlägt er die Flanke genau auf den Verteidiger. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Und der Schiedsrichter greift in die Tasche und Gelb. Ja, mit dem Wechsel musste man eigentlich rechnen. Und der neue Mann hat jetzt die Gelegenheit, ein paar Akzente zu setzen. Ja, der Ball prallt von der Mauer ab. So, das gibt Eckball. Das ist eine Möglichkeit. Und er trifft den Pfosten hier. Ja, das müsste jetzt die Möglichkeit sein. Ja, klasse, wie der Abwehrspieler da mitgespielt hat, den Ball noch abfälscht. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Oh, die Verteidigung unaufmerksam. Ein anderer Torhüter hätte den Ball vielleicht nur abtropfen lassen. Er nicht. Tolle Parade. Oh, das war ganz eng. Ja, der Torhüter klärt hier erstmal. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Er ist überhaupt nicht an den Ball gekommen. Das gibt natürlich die gelbe Karte. Ja, langsam sollten sie wirklich mal einen Gang runterschalten. Ja, wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Und da werden wir jetzt wohl gleich mindestens eine Auswechslung erleben. Oh, das könnte abseits gewesen sein. Müssen wir uns noch mal anschauen. So, der kann die Bälle in die Räume spielen. So, das war's. Und ich glaube, sie sind froh, dass der Schiedsrichter hier nicht hat weiter nachspielen lassen. Es wurde verdammt knapp, aber am Ende haben sie so gerade eben noch gewonnen. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Beyer. Tschüss.